Digga, ich sag ehrlich, ich kann dieses Thema nicht mehr hören. Oh mein Gott! Ich dachte ohne Witz jetzt Feueralarm! Alter! Das war mit Abstand das Asozialste, was ihr gemacht habt. Vor allem, wie das im Hintergrund noch so... Im Hintergrund macht das noch so... Hat das so Nachhall, wie als wäre es noch in anderen Schwupp, Räumen. wupp.